Zum 11. Geburtstag seines Sohns Benjamin hat Schauspieler John Travolta ein paar rührende Worte auf Instagram geteilt mit liebevollen Worten und einem Familienfoto gratuliert John Travolta, 67, seinem Sohn Benjamin auf Instagram zum 11. Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag, mein schöner Junge. Dein Papa liebt dich abgöttisch, schreibt er zu dem Bild, das Travolta Leger in Jeans und Jacke zeigt. Vater und Sohn sitzen gemütlich auf einem Sofa. Neben ihnen, Ella, 21, die Tochter des Schauspielers, die der Kamera ebenfalls ein Lächeln schenkt. Die 21-Jährige gratuliert ihrem kleinen Bruder mit einem schlichten Happy Birthday Ben. In den Kommentaren auch Ella gratuliert zu einem Bild von Ben in einem eigenen Beitrag wird Ella aber noch einmal etwas ausführlicher. Zu einem Bild ihres Bruders schreibt sie. Alles Gute zum Geburtstag, Benjamin. Ihr Bruder sei der süßeste Junge, den sie kenne. Sie könne viel von ihm lernen und er erhelle das Leben der Familie. Ich liebe dich, beendet sie den Beitrag John Travolta und seine Kinder müssen seit Mitte vergangenen Jahres ohne Kelly Preston, 1962 bis 2020, auskommen. Die Ehefrau des Hollywoodstars sowie Mutter von Ella und Ben starb im Juli 2020 an den Folgen einer Brustkrebserkrankung Sie war von 1991 bis zu ihrem Tod mit Travolta verheiratet. Preston wäre im Oktober 1959 Jahre alt geworden. An ihrem Geburtstag erinnerten Travolta und seine Tochter sich auf Instagram an die Schauspielerin. Neben Ella und Benjamin bekam das Paar 1992 auch Suniet, der 2009 durch einen Krampfanfall auf den Bahamas ums Leben kam.